왜 토종 이 SAP 슈퍼 유산균을 제가 발표를 하자고 했던 마음엔 그 효소의 원조는 물론 당연히 독일이죠. 독일에서 발명을 했고 또 효소라고 하는 엔자임이라고 하는 오리지널은 엔주메입니다. 그 엔주메라 그러는데 엔자임이라고 하는 단어조차도 독일 말이고 그 사람들이 상당히 자기네 나라의 그 효소에 대해 자부심이 있거든요. 일본은 세계 최고의 효소 제조국이고 효소의 나라라. 그러니까 조선에 대한 일본에 있는 그 독일에 있는 닥터들이 그래요. 제가 동경대학이나 그 대학 교수들 쪽 우리 동기들을 보면 어떻게 한국이 감히 우리의 그 효소랑 비교할 수 있느냐. 제가 처음에는 아무 할 말이 없었어요. 한국에 나온 효소들을 제가 임상을 해봤더니 정말 일본 효소보다 이렇게 떨어지더라고요. 이때까지. 그러다가 이제 우리 박세준 회장님께서 개발하신 한국의 토종, 그 게르만 민족 쪽으로 해서 파란 눈을 가지고 있는 그 전문의들이, 의사들이 보는 이 우리 한국 토종 SAP 유산균에 대한 그 객관적인 평가와 300명 이상의 그런 그 환자들을 임상을 하루에 12시간씩 아침 8시부터 저녁 8시까지 아주 저희의 본래 그것을 좀 젖혀놓고 임상 실험을 했습니다. 근데 제가 효소에서 이런 엄청난 그 파워가 세계 최고라고 하는 독일, 두 번째라고 하는 일본 효소를 제치고 효과가 상당히 높은 거에 대해서 제가 상당히 아주 한쪽으로는 뿌듯하고 한쪽으로는 상당히 반응하는 긴장감이 돌고 아주 더 연구를 해야 될 필요가 있겠다는 그런 마음에서 초청을 해서 우리가 연구를 했고 또 연구한 임상 사례를 지금 발표할 예정입니다. 그래서 제 이야기를 여러분들한테 이야기하게 되면 우리가 한국인이 한국의 걸 이야기하게 되면 우물 안의 개구리식으로 될 것 같아요. 집안 장사가 될 것 같아서 아니다. 파란 눈으로 보는 우리 토종 유산균의 그 임상 견해가 어떤지 객관적인 시각을 좀 더 투명성 있게 객관성 있게 우리가 표출할 필요가 있지 않나 해서 오늘 이 자리에 섰습니다. 만나서 반갑습니다. Mein Thema ist heute die Wichtigkeit von Enzymen in der medizinischen Heilbehandlung. Wir als Team von der Klinik im East Western Alternative Medical Hospital in Wien. In unserem Körper sind, wie Sie sicher alle wissen, viele Enzyme ständig am Arbeiten und wirksam. Wenn man beginnt älter zu werden, produziert man immer weniger von diesen Enzymen. Der Alterungsprozess schreitet immer rascher voran. Letztendlich führt das dann zum Tod. Es ist festgestellt worden, dass der Mensch 120 Jahre alt werden kann, wenn er bis dorthin ausreichend mit guten Nährstoffen versorgt ist. Nun möchte ich darauf eingehen, wo Enzyme als Therapie eingesetzt werden. Wir sehen hier in diesem Bild verschiedene Bereiche. Zum einen im Immunsystem finden Sie Anwendung, bei viralen Infektionen, Virusinfektionen, bei den vielfältigen Entzündungen, die auftreten können, insbesondere auch im Rahmen nach einer Chemo- oder Strahlentherapie. Nun möchte ich die Frage klären, warum eigentlich Enzymtherapie? Man kann hier zwei Ansätze unterscheiden. Zum einen, wichtig ist einmal der Erhalt eines gesunden Organismus. Das andere wäre dann, dass der Körper bei Krankheiten unterstützt wird. Eben bei Entzündungen, rheumatischen Erkrankungen, Atemwegserkrankungen, Verdauungsproblemen, Immunsystem, Krebs, Bestrahlung, Ödembildungen. Überall dort in diesen Krankheitsphasen kann der Körper durch die Enzymtherapie sozusagen gestärkt werden. Im Zuge dieser intensiven Forschungen hat er dann eigene Enzymgemische hergestellt und war damit sehr erfolgreich. Er hat eben auch zum Beispiel gegen den Alterungsprozess Gemischungen erfunden. Er ist selber 91 Jahre alt geworden. Und eben Enrico Caruso, den Tenor, Toscanini, Dirigent, Marilyn Monroe, die berühmte Schauspielerin, Charlie Chaplin, Picasso, Julie Andrews und die Kennedy-Familie, die Politiker. Alle diese Leute waren seine Patienten. Auf seinen Forschungen weiter beruhen dann die letzten Entwicklungen in diesem Bereich. Das sind diese zwei Präparate, Wobemugos, Wobenzym.
Wobemugos enthält Papain aus der Papaya und Trypsin, Chymotrypsin aus der Bauchspeicheldrüse vom Rind. Wobenzyme im Unterschied dazu hat dazu noch das Bromelain aus der Ananas zusätzlich als Enzym. Nachdem Enzyme ein sehr wichtiger Teil in der Medizin sind, haben sich eben viele Forscher damit genau beschäftigt und es sind viele Nobelpreise in diesem Bereich vergeben worden. Zum Beispiel 1929 an Hans von Euler-Kelping für die Entdeckung von Coenzymen und Vitaminen, das beide sehr, sehr wichtig sind auch. Nach dem geschichtlichen Teil möchte ich nun auf die Wirkweise eingehen. Wie arbeiten Enzyme? Was können sie? Hier sieht man in diesem Bild, dass mit Enzymen eine Reaktion im Körper viel leichter stattfinden kann. Sie verringern diese sogenannte Aktivierungsenergie. Normalerweise eine Reaktion braucht viel Energie ohne Enzyme. Mit Enzymen aber kann diese Reaktion leichter und weicher stattfinden. Enzyme und Rohkost. Unter Rohkost versteht man eben Obst, Gemüse. 이게 야채 생식입니다. 로코스트란 말이. Diese sind natürlich essentiell für den Körper, dass man solche Speisen regelmäßig zu sich nimmt. Interessant. Man hat dann eine Untersuchung angestellt, um festzustellen, wie bei Pflanzenfressern. Ein wichtiges weiteres Element ist in diesem Zusammenhang die freien Saccharide. Sie sind potente Mittel gegen Krebs. Wie entstehen diese freien Saccharide? Und zwar am besten, wenn man am Abend nur eine Obstsorte der Jahreszeit entsprechend reifes Obst. Dann hat man festgestellt, dass sich im Körper viele dieser freien Saccharide bilden, die dem Krebs auch Einhalt gebieten können oder den Körper unterstützen, dass er gegen diese Krankheit ankämpfen kann. In diesem Zusammenhang ist auch wichtig, dass man immer wieder zwischendurch eine Fastenmethode anwendet. Fasting heißt das. Nun komme ich zum großen und wichtigen Bereich Enzyme und Krebs. Was bewirken Enzyme bei einer Krebserkrankung? 효소와 암과의 싸움의 관계입니다. Nun, zum einen einmal an der Krebszelle selber. Enzyme können die Eiweißhülle von der Krebszelle gut spalten. Oft ist eine Krebszelle, wie man hier sieht, von einem dichten Mantel umgeben, der undurchdringlich ist für eine Abwehrzelle, für das Immunsystem. Hier ist eine NK-Zelle. Ein weiterer Punkt ist, dass Enzyme die Haftfähigkeit von Tumorzellen reduzieren können. Das bedeutet, dass eine Tumorzelle nicht am Endothel oder an anderen Strukturen stark haftet. Krebspatienten ist sehr wichtig, insbesondere im S-Chip. Und das hat das zur Folge, dass nun der Tumor durch diesen Transforming Growth Factor 요게 암이고 요게 동맥입니다. 동맥이에요. 잘 보시면 요게 지금 트랜스글로브드 팩토아라고 하는 것이 여기 이제 한국말로는 뭐냐면 변형 확대 인자라 그러죠. 그러니까 이게 점점 확대를 하려니까 어떻게 해? 혈관에 산소 공급을 받아야 되고 영양분을 받아야 되니까 요게 동맥이거든요. 여기 동맥이니까 이쪽에서 자꾸만 이렇게 꼬드기는 거예요. 일로 와. 계속 꼬드겨요. 그래서 동맥에서 여기 암에서 이 암세포나 유방암이나 이런 설암 이런 데 보면 자기가 동맥을 결성합니다. 동맥을 이게 막 만듭니다. 여기서 그걸 끌어잡아당겨요. 동맥을 끌어당기면서 여기서 가미가제, 자살한, 방사선을 쏘죠. 그럼 에이 죽어버리자 해가지고 자폭을 합니다. 방사선 치료하러 들어갔다가 죽어 나오는 환자들 많죠, 가족들. 그게 이렇게 요 그림 때문에 죽습니다. 그런데 효소는 이렇게 막 가다가 효소를 딱 먹잖아요. 저희가 SAP 이거를 먹거나 생야채식 먹거나 이렇게 플라보노이드 쪽에서 딱 오게 되면 요게 다시 쏙 막 들어가다가 닿기 직전에 싹 다시 쭉 이렇게 오므라듭니다. 그리고 여러분들 지금 효소가 얼마나 중요하다는 거 아시죠? 그러면 암이 메타스타제, 전이가 안 된다는 거죠. 암은 무서운 게 절대 아니에요, 병이. 암이 무서운 게 뭐냐? 전입니다. 메타스타제 스피드. 그러니까 전이 속도가 빠르기 때문에 죽는 겁니다. 그죠? Eine Patientin hat mit 65 Jahren ein Mammakarzinom links erlitten, 65세 난 유방암 환자입니다. ist im Februar 2011 operiert worden, mehrfache Chemotherapie erhalten und jetzt gerade auch noch eine Chemotherapie ist dann zu uns gekommen jetzt in dieser Zeit. Ihre Hauptbeschwerden jetzt sind Verstopfung und Durchfall und ein stark geblähter Bauch sowie Gewichtsverlust.
Diese intensive SGP-Enzymtherapie hat nun zu einem Rückgang von diesem geblähten Bauch geführt, einer guten Verdauung, ihr Allgemeinzustand war besser und auch Gewicht hat sie wieder zunehmen. Unsere nächste Patientin hat auch einen Brusttumor gehabt. 45세 난 시청 공무원입니다. 희리 씨라고 하는 그 여자 환자인데 그 당시에 이제 이 간암입니다. 잘 보십시오. Dazu noch Lebermetastasen seit 2009. Ihr Hauptproblem ist jetzt Müdigkeit und Abgeschlagenheit sowie Verdauungsstörungen. Was erreicht werden konnte jetzt mit verschiedensten Therapien gleichzeitig, Chemotherapie, Enzymtherapie, SIRT, dass diese große Metastase hier im Bereich der Leber deutlich zurückgegangen ist und jetzt auch stabil bleibt. Dies war die Therapie, sie hat SGP zweimal täglich genommen, auch Akupunktur erhalten, über 6 Monate schon und sie hat jetzt eine verbesserte Verdauung, Vitalität ist verbessert und wie gesagt, die Lebermetastasengröße hat sich auch reduzieren lassen. Das nächste Patientenbeispiel ist wieder von einer Frau. Ihr Problem ist ein großes Lymphödem im Bein. Sie hat ein sehr stark verdicktes Bein. Sie hat auch die Enzymtherapie mit Akupunktur erhalten und es ist ihr sehr gut gegangen, es ist viel besser geworden. Allerdings nach einer gynäkologischen Untersuchung ist das wieder zurückgekehrt. Das andere Problem war, dass ihre Hormone schon nicht mehr im Normalbereich waren. Sie war schon in der Menopause. Die SGP-Enzymtherapie über 3 Monate hat das ausgeglichen. Die Menstruation hat bei ihr dann wieder eingesetzt. Hier stelle ich nun eine Studie vor, und zwar diese Wobemugos-Enzyme bei einer Chemotherapie, bei Nebenwirkungen von Chemotherapie bei Brustkrebs. Es ist eben hier festgestellt worden bei 57 Patientinnen, dass 52 diese Präparate gut vertragen haben und dann aber, dass dieses Erbrechen Grad 2, das waren eben starke Nebenwirkungen von der Chemotherapie, dass das hier nicht ausreichend stark beeinflusst worden ist. Das kann zum einen daran liegen, dass eine Unterdosierung war oder dass dieses Präparat Wobemugos nicht stark genug ist und deshalb sind weitere Studien notwendig, um das zu überprüfen. Abschließend möchte ich sagen, dass eben in vielen Bereichen der Medizin es einen großen Bedarf gibt an hochentwickelten Enzymprodukten und in Europa haben wir bei der Behandlung von unseren Patienten mit diesen Enzymen, den SGP-Enzymen, sehr gute Erfahrungen gemacht. Und ich glaube, dass das eben weiterentwickelt gehört und eventuell auch, wenn möglich, auch für diese Länder eine Möglichkeit sollte geschaffen werden, dass dort diese recht günstige Therapie zur Anwendung kommen kann.